Ich bin Fan seit Tag 1. Fanmanagement! Fanmanagement! Ey, hör auf! Verpiss dich, du Scheiße! Das ist doch völlig, Alter! Ja, los, mach auch aufs Maul! Wir haben die ganze Zeit verpiss dich! Ihr habt ihr gesehen, dass ich mich verpiss hab? Dass ich mich von euch dann gezogen hab? Geh mal, such dir einen Job, du Stück Scheiße! Nein, hast du das? Und willst du denn nachts um die Urteile erstellen? Verpiss dich, du Stück Gewalt! Ja, 20.16 Uhr! Lauf der anderen zu Hause, der meint sich auf die Autos, du Scheiße! Genauso wie du! Du bist ein Arbeitnehmer, Junge! Jawoll! Passt du da an! Junge! Ich verdiene einen Monat! Zehn Mal! So viel wie du! All die Kasse! All die Kasse! Das ist ein judgmentaltyikum! Du bist ein